So. Oh. Wo sind wir denn da gelandet? Ei, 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 ei. Wupp, wupp. Wieso, was mache ich denn da? Ne? Was habe ich wollen? Schnell die Karte vornehmen. Wo sind wir? Ah, da nicht. Ah, erfüllt. Okay. Dann gehen wir in dem Fall gehen wir da nieder. Ah, da. Yay! Ha! Yay! Oh, hure geil! Yay! Wow. Ah, das Spiel sieht geil aus, hä? Nicht? Ah, schnell Karte, stopp! Karte, Karte. Da rüber. Okay. Schnell schauen. Übrigens ist das die erste Folge. Ich hoffe, qualitativ können wir das Zeug schauen. Ich hoffe es zumindest. Weil das kommt nachher auf YouTube. Eine Folge von Let's Play. Yay! Bam! Wow. Es sollte eigentlich alles rund laufen jetzt. Die CPU macht keine Späßchen mit mir gerade im Moment. Ich hoffe, es bleibt so. Natürlich falsch jetzt. Habe ich nicht daher wollen. Ja, da rüber wollen. Oh. So. Come on. Ja, nee, oh, jetzt muss ich wieder rauffahren. Scheibenkleister. Ja, wie das aussieht, das Spiel, ist unglaublich. Uäh. Uäh. Um. Oh, schön. Bumm. Gut. So. Sehr gut. Ah, mit der Glocke das haben wir schon gemacht. Ah, da ist noch eine. Genau. Hopp, fahr! So. Hier irgendwo muss noch etwas sein, aber das habe ich noch nicht gecheckt, wie das da funktioniert. Also noch nicht eingesammelt. Komm, steig aus. Ich schaue mich nur kurz um. Ja, ich halte die Augen offen. Ja, mach das. Das ist ja geil. Das ist ja hure geil. Das ist einfach geil. Das Spiel ist einfach geil. Ah, das ist so geil. Ich liebe es. Hüp. Hüp, hüp. Hip, hip. Oh. Oh. Kommen wir da nicht rauf? Das muss doch da sein. Das ist doch da. Ah nein, shit, falsch. I'm sorry. Hier, dass du keine Minimap hast, ist der blöd. Das stört mich ein bisschen. Ich habe gerne eine Minimap, wo man das Zeug schon sieht, wenn man da schon dabei ist. Da, hä? Ich schaue ging ein bisschen da ein bisschen auf den Bildschirm da, weil ich ging Angst habe, dass mir die CPU das nicht mal beißen. Aber bis jetzt sieht es gut aus. Ich habe gestern noch lange gepröbelt und jetzt scheint das zu funktionieren. Mit einer guten Qualität. Sound sollte auch stimmen. Soweit. Hoffen wir doch, dass das da... Ah, hier geht's rauf. Dass das da so verhält und nicht irgendwie anfängt zu stocken oder irgendetwas, weil es wäre ärgerlich. Der letzte Horizon Zero Dawn Stream ist mir leider abgekackt. What? Nein! Ah, das geht's ja nicht. Komm. Back to up. So. Der letzte Horizon Zero Dawn Stream ist mir abgekackt. Genau aus dem Grund, weil... Also, ich wollte das Let's Play weiter raufziehen und dummerweise hat da dann qualitativ ist das gar nicht gut gekommen. Also, meine Finden. So. Aber das sieht flüssig aus, läuft rund, tipptopp. CPU macht das mit. Sehr schön. Ah, okay. Nein. Nein. Nicht den HG rühren. Und jetzt? Muss ich doch irgendwo rumlieren? What are you looking for? So, komm. Ist da nicht irgendwie... Ah! Sieht nicht danach aus, als das würde etwas bringen. So, komm. Ah. In dem Fall tun wir es mit dem Karren kaputt machen. Mal schauen, ob das funktioniert. Who knows? Danke für deine Nachsicht. Ich schaue mich nur kurz um. Tu, was du tun musst. Nicht. Okay. Nein, nicht einsteigen. Ich schaue mich nur kurz um. Gut, bis dann. So. Ja, aber jetzt bitte. Muss ich das da? Hallo? Es muss mit dem irgendwie da etwas zu tun haben, dass man da rauf muss. Keine Ahnung. Es kann gar nicht anders sein. Wie soll es anders sein? Jetzt mache ich das dort fest. Okay, von hier aus muss ich es nicht festmachen. Warum auch immer. Elefantli. Nichts sagen dazu. Es ist ruhig. Leider. Und jetzt? Und jetzt? Ah, bin ich blöd. Da oben natürlich. Nein, komm, kannst jetzt nicht mit dem wieder rauf. Oh Mann, der lass. Nein, ja. Verdammt, ich brauche mehr Kraft, um das zu bewegen. Ja, eben. Ich kann am Auto anmachen, nicht? Hm. Okay, los geht's. Ja, aber why? Ist ja hure komisch. Ich schaue mich nur kurz um. Ja, das hast du schon das dritte Mal gesagt. Das hat uns nicht weitergebracht. So, komm. Jetzt, das kann ja nicht sein. Mehr Kraft, mehr Kraft. Wo denn? Hm. Mit dem Auto. Wieso nicht mit dem Auto? Will ich nicht ins Auto einsteigen vielleicht? Wer weiß, wer weiß. So, sehr gut. Ah, jetzt ist es gegangen. Ein Hoch auf die Physik. Perfekt. Ich noch vermutet, dass es etwas muss gewesen sein. Klasse. Ach shit. Bin mir sicher, dass dein Komfort höchste Priorität für ihn hat. Ja, toll. Moment. Ein leerer Geländewagen. Jemand hier? Hier ist gar niemand. Niemand. Seid vorsichtig! Komm raus! Sofort! Ah shit, da nicht einmal mehr. Super. Was zum? Oh, hey, was gefunden? Wo bist du denn? Hier liegt Muss ein mal schauen. Toter! Wir Da haben ist noch einmal einer, guck. So. Stark. Komm her. Komm. Komm. Anlocken. Laufen die jetzt da alle zusammen gegen diesen Weg um oder kommt da nochmal einer schauen? Okay, der verrutscht nicht. Dort. Geil. Ganz geil. Die müssen hier irgendwo sein. Ja, hier, guck. Moment mal. Ja, ist jetzt das geil gewesen. Kommen noch mehr? Okay, alles sauber. Hehehe. Hast du da irgendwas gefunden? Ja, da ist doch was. Die nehmen wir wirklich grad mit. Sie sind so netterweise noch einen Lastwagen hergestellt. Mit sicher irgendetwas drin. Mal schnell schauen. Das war jetzt geil gewesen. Das war jetzt richtig nice gewesen. Hammer. Sehr schön. Tipptopp. So muss es sein. Ah, wir müssen das doch aufbrechen, geschwind. Oh. Oh. Komm. Nein. Oh. So. Ja, genau, sehr schön. Kann ich ihn brauchen? Zack, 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 alles ne? Tipptopp. Perfekt. So, da hätten wir noch wie viel offen? Das und der hure Elefant. Ah, da nicht, da ist noch eins. Was sind wir jetzt? Okay, fahren wir zuerst runter. Machen wir. Zuerst runterfahren. Zwar zum Turm, da sieht man von hier aus, glaub ich. Komm, wieso, dass ich nicht schneller kann säckeln, das nervt mich irgendwie, ich weiß nicht. Oh mein Gott, okay. So, wo ist jetzt das Auto? Na da. Ah, das Spiel sieht einfach aus, das ist super. So. Wenn mich nicht alles täuscht, müsste der grosse Turm da hinten sein, an einem Ort. Oh, da möchte ich sein jetzt gerade. Oh. Uäh. Uäh. Jetzt fahre ich falsch. Ja. Oh. Hey, Bär. Ciao. Wie geht's? Cool. So frei oder arbeiten oder Pause? Komm da. So. Wieso fahre ich jetzt da total falsch? Wieso sagt mir das niemand? Mist! So, jetzt wird es Zeit für einen Greenscreen. Ich glaube, das, was ich da gerade mache, gefällt mir extrem. Vor allem, weil jetzt die Einstellungen ziemlich cool funktionieren, so wie es aussieht. Scheinbar. Okay, gehen wir noch gleich zuerst zu dem runter. Jetzt bin ich schon da, jetzt muss ich nicht wieder kehren. Weil das wird jetzt eine längere Geschichte, das kann ich schon jetzt sagen. Ich habe absolut keinen Plan, wie das da hier soll funktionieren. Überhaupt keine Ahnung. Nein. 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 Einfach nur zum Ich Auto schau mich nur aussteigen. kurz um. Ich warte hier. Ah, okay. Ja. Was hast du denn gelernt, gemacht? Oder was machst du denn so? Ausser mir zuschauen. So. Jetzt wird's lustig. Das da rauf geht's einfach definitiv nicht. Das kann ich mir gar nicht vorstellen. Vorher war es so komisch gewesen. Nein, die Karte wollte ich wollen. So. Ah, eben. Es ist eben doch da. Jetzt beisst mir gerade am Ohr. Excuse. Uäh. Sorry. Ja, und der Gockel da, Also dann. Der macht einfach gleich noch nichts. Der ist einfach nur da. Ich weiss nicht. Oh. Meine fletschnasse Hose, sie sieht hure gut aus mit fletschnassen Hosen. So. Komm. Auf diesen hure Ding komme ich eben nicht rauf. Granaten rühren. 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 Granaten rühren. Wir tun hier Granaten rühren. Granaten werfen. Nützt eben hier auch nichts irgendwie, habe ich festgestellt letztes Mal. Der hure Elefant. Das nervt mich. Was muss ich? Ja, Foto machen. Okay. Cool. Und jetzt? Geil. Und jetzt? Gelernter Koch. Eisenleger bis Rücken. Okay, ja. War jetzt im Büro. Okay. Also du suchst wieder etwas für im Büro. Hallo. Oh Mann, wieso? Es muss doch irgendwie mit dem zu tun haben da hinten. Ich komme nicht nachher. Jetzt muss ich gleich mal drüber. Da komme ich nie rauf. Ich weiß nicht, für was. Wo ist denn, säckelt sie denn noch so langsam? Okay. Also Büro, KV oder also Rechnungswesen oder sonst irgendetwas in diesem Stil. Alles klar. Das kann ja nicht sein, da bin ich schon gewesen, da oben. Es hat mit dem nichts zu tun. Das kann ich mir gar nicht vorstellen. Das ist wirklich nicht vorstellbar, dass da irgendetwas sein sollte, was ich übersehe. Hey, stöbern wir etwas rum. Bin direkt hinter dir. Ah, jetzt kommt sie gleich wieder mit. Wieso denn? Ist das etwas neu? Da bin ich doch schon gewesen. Was wollt ihr von mir? What? Da bin ich doch gewesen. Oder nicht? Oh, das ist ja erledigt. Das ist doch durchgestrichen. Komm mal nicht raus. Ja, also. Nein, jetzt hör auf mit dem Kopfteil. Nein! Ah, hier muss ich drücken. Scheiße. Ja, aber da ist nichts. Hey, da ist gar nichts. Oh, das sieht geil aus. Oh, Hammer. Dort, wo sie mich nehmen, okay. Ja, ich muss im Moment auch gerade ein bisschen auf der Suche sein noch. Noch gerade so 2 Monate habe ich schon noch, aber müsste jetzt etwa mal etwas gehen. Am liebsten natürlich professionell streamen, aber das ist ja in der Schweiz bekanntlich nicht so einfach, vor allem wenn man auf Schweizerdeutsch tut. Irgendetwas so, aber mal schauen. Findet sich schon eine Zwischenlösung noch, hoffentlich. Ja, wie gesagt, irgendwie bin ich da, habe ich voll der Hänger mit dem huren Elefant, ich weiß nicht, warum. Der Schatz wird dort angezeigt, aber er ist nicht dort. Es ist nicht. Wieso nicht? Warum? Was habe ich übersehen? Ich muss jetzt nicht 3 Stunden lang das Ding suchen. Das nervt mich. Dann hockt sie halt schon wieder in die Karre rein. Ja, okay. Bin ich so doof? Wirklich jetzt? Das kann ja nicht sein. Es muss irgendetwas sein hier. Der hure Vogel, den habe ich noch nie gesehen. Oder macht das da einfach erst etwas, wenn ich. Nein, das ist zu, das ist fertig, da komme ich nicht mehr rein. Da war schon drinnen gewesen. Boah. Meine Neffe. Okay. Komme ich gleich wieder rein? Das wäre jetzt hure lustig. Nein. Eh nicht. Das war ja hier gewesen, da habe ich ja die Türen hier aufgebrochen. Musst du hören, kannst du es sein. Bringt nichts. Oh Mann. Hinweis. Wir sollten zu der Klippe mit den Wasserfällen. Oder möchtest du zuerst die restlichen Andenken finden? Ja, ich will zuerst die restlichen Also, Andenken los geht's. finden, genau. Weil sonst ist dann wieder die Story durch und ich habe wieder nichts gefunden. Das nervt. Ah, pss, da wollen wir nicht. Wir wollen hier. So. Hoppla. Oh, jetzt, Ich schaue mich nur kurz um. Jetzt erzähl mir doch einen. Besser gut. Der Vogel. Hat das da eine Bedeutung da? Nein, das ist nichts. Der Vogel. Was ist mit dem Vogel? Was wollt ihr mir von dem? Ah. Ich komme nicht nach. Ich sehe es auch nicht von weitem irgendwie. Ich check's voll nicht jetzt hier. Das ist wirklich. Der Top ist doch nichts, komm, das bin ich auch schon gewesen. Das ist einfach der andere, oder? Ja. Also es muss hier an einem Ort sein. Ich übersehe da irgendetwas. Genau hier. Kann ich den wegschreissen? Komm mal mit deinem Auto. Nein, okay. Stellen wir es mal vor dran. Und weiter geht's. Ich schaue mich nur kurz um. Ich bin hier. Na, gut. Das ist es nicht. Oh Mann. Und hier kann ich ja nie klettern. Das ist mir echt jetzt so zu. Ah. Wieso denn? Was muss ich denn da? Ja, gell, am Schluss musst du halt schauen, wo du bleibst. Das ist halt schon so. Und dann musst du etwa mehr oder weniger das machen, was man dir anbietet. Aber hast nicht vor, auch noch ein bisschen Weiterbildung oder so etwas? Wieso kann ich denn da nichts? Was ist denn da los? Gott, das gibt's doch nicht. Das nützt mir auch nichts. Hure Siech nochmal. Ich komme echt nicht drauf, was ich da hier muss. Wirklich nicht. Es ist jetzt schon letztes Mal. Hey, Dede, ciao! Schön, schau schon rein. Super. Was muss ich hier? Ich drehe noch durch. Wieso kann ich denn da nicht raufklettern? Oder sehe ich es nicht? Bin ich so doof? Hier ist ein Podestli, das nichts nützt. Mann. Ah, das nervt mich. Da komme ich nicht rauf. Im Rüssel kann schon nichts machen. Aber es ist genau hier eingezeichnet. Ja, jetzt kannst du nicht die Karte anschauen, oder was? Genau da. Genau da ist sie eingezeichnet. Und was willst du mir? Jedes Mal zeigst du wieder irgendetwas an, aber dann wieder nicht mehr. Muss ich drauf schiessen? Kann ich nicht. Einmal. Nein. Das ist so der Gamer-Notfall. Ja, eben, ich frage mich auch gerade, im Wasser, ja, aber ein Schatz, es macht eine Tür auf, aber hier sehe ich nicht, wie das soll eine Tür aufmachen. Oder irgendwie, vorher habe ich müssen durchbrechen. Also normalerweise kann man jetzt Türen können aufsprengen, also mit Explosiv, irgendetwas, egal, Granate oder so. Aber hier sehe ich es jetzt gar nicht, also völlig nicht, völlig. Ja, ich muss jetzt auch nicht die ganze Zeit rumsäckeln. Ja, ist nichts am Boden. Vielleicht, weil es ist auch nicht das gleiche Symbol. Es ist so ein blöder Pfau oder ein Vogel oder keine Ahnung. Ja, noch. Wir gehen mal noch weiter und schnell schauen, ob ich die anderen Schätze noch Tja, ausheben hat Spaß geschwind. gemacht. Also die Medaillen andenken und dann kommt dann vielleicht die Lösung am Schluss, wer weiß. Genau, dort rauf wollte ich noch wählen, jetzt müssten wir da wieder zurück. Dort rauf wollte ich, müssen wir in dem Fall hier noch um. Glaube ich, kann ich hier auch gehen? Ich vermute. Jawohl, kann ich. Ja, Thailand da, mit quietschenden Reifen. So. So ein Jeep hätte ich auch mal. Er sieht, der haltet jetzt alles aus. Ganz verreckt. Ah. Da, rauf. Da hier rüber. So, oh. So. Okay. Da ist noch der letzte. Ich schaue mich nur kurz um. Also das ist nicht der Wahl, ist nicht der Halte die letzte. Augen offen. Genau, da nicht. Unten. Schnell schauen, was das da genau ist, was ich da genau muss. Das wird wahrscheinlich der eine sein. Ah, ist das da, wo ich noch nicht ganz gecheckt habe, wie es funktioniert hat. Jetzt muss ich schnell schauen, ob die Statuen hier auch so sind. Die Steinstatuen. Okay. Gut, da gibt es drei Rätsel. Nein, jedes Mal der falsche Knopf. Ah, das ist schon gemacht. Okay, dann mal los. Ja, eben, das hat sie vorhin auch gesagt, bei dem Blöden. Okay, mal sehen, was passiert. Oh, Wasserfontänen. Was ist das für ein Geräusch? Es hat aufgehört. Nein! Scheiße! Ja, das kann ich gerade hören. Jetzt gehen wir mal anfangen. Das weiss ich halt genau. Okay, ich muss die Wasserfontäne nachsäckeln. Das ist 100 Pro ein Timer und der ist jetzt spät, weil das legt niemals. Ich nochmal anfangen. Oder nicht? Okay, scheint wohl was zu sein. Hoppla. Nochmal drücken. So. Oh, das hat die Fontänen zurückgesetzt. Ja. Ja, bye! Schwenka. Komm. Schnell. Noch eine. Mach ich nur dir zuliebe. Eine fehlt noch. Warte, warte, warte. Wo ist sie? Wo ist sie? Nein, wo ist sie? Nein, wo? Wo ist sie? Scheiße. Verdammt, war wohl nicht schnell genug. Ah, wo ist sie denn gewesen? Oh, Scheiße. Ich lasse mich so okay. Normal. Jetzt weiß ich gar nicht, also jetzt, ich muss sie zuerst suchen und dann wollte ich schnell zurücksetzen, dass ich dann noch weiss, wo sie waren, sonst bringt das nichts. Aber jetzt, das ist doch komisch, beim Elefant ist einfach nichts, nix, keine Ahnung. Einfach gar nichts. Wollte ich schnell schauen. Okay, da, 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 da und da, oder? Oder sehe ich das falsch? Nein, nein! Nochmal drücken. Da. Nein, jetzt musst du jetzt das Magazin wechseln.